Guten Tag, hallo. Wo soll es bitte hingehen? Wir sollten zum Neptunplatz. Zum Neptunplatz in Ehrenfeld. Mhm. Oh nein. Der kommt mir doch bekannt vor. Guten Was Tag. es wieder alles gibt. Ich wollte gerade sagen, aber das gibt es doch schon mal, würde ich jetzt auch gerade sagen. Ja, willkommen im Quiz-Taxi. Das gab's mal. Ja. Und du oder sie war Du kannst ruhig du sagen. du, Ja, mit ja. Reise oder so und irgend so ein Superman oder irgendwas. Aber was mit Superman habe ich noch in Erinnerung. Lange her. Irgendwas mit Superman. Das ehrt mich sehr. sehr lange Werner, her, ne? Ich bin aber auch sehr schon- lange her. Ja. das weiß ich noch. Habt ihr Lust, ein bisschen zu zocken? Ja, klar. Ja, auf dem Weg zum Neptunplatz. Es gibt Okay. Fragen. Ihr müsst die richtig beantworten. Okay. Bei der dritten falschen Antwort schmeiße ich euch allerdings raus. Dann habt ihr nichts gewonnen. Ah ja, okay. Ja? Wie lange haben wir Zeit zum Antworten? Naja, bis der Countdown kommt. Also, Ach so, ne, wenn ihr das irgendwie künstlich streckt oder so, dann wird es schon mal ein bisschen enger von der Zeit. Okay. Hey Manu. Aber wir dürfen uns also absprechen. Ja, selbstverständlich. Ihr sollt euch absprechen. Ihr habt doch Joker. Ihr dürft jemanden anrufen. Ihr habt einen Online-Joker. Da könnt ihr mal eure Sprachassistenten fragen. Ja, hey Alexa oder so. Ja, natürlich. Ja, ich lief damals noch mit Bierscheibe. Das kriegen wir. Quatsch. Spielen wir Quiz-Taxi. Sehr gerne. Auf zum Neptunplatz. Gut. Noch 5,9 Kilometer bis zum Ziel. Wie viele Spieler eines Fußball-Profiteams stehen am Anfang des Spiels auf dem Platz? Eines Teams aber. Also nicht beider Teams, sondern eines Teams. Was? Eines Teams. Hat das Eines Teams. So, beim Fußball Ja. 11. Bitte. Wie viel? 11. 11. Ja. 25 € und hier kommt schon die nächste. Jawohl. Sehr gut. Was wird in Köln auch als die 5. Jahreszeit bezeichnet? Karneval. Der Karneval, der Fastelovend. Die Vieren war immer sehr toll. Ja, aber nach den 5 Tagen, weiß ich kaum noch was. Danach in die Betty Ford Klinik. Oh ja. Oh ja, Manu, Betty Ford. Mehrmals im Jahr, nicht nur nach Karneval. Ja, das stimmt. Und tatsächlich am CSD müssen wir da auch hin, ja. Welches gehörnte Tierkreiszeichen folgt auf den Widder? Scheiße. Das kann doch eine Steinbock sein, oder? Auf dem Da bin ich Gehörnte, Steinbock. Es gibt doch Was noch gibt's denn noch? Widder und Steinbock. Was ist denn noch gehörend? Was gibt's noch? Widder oder gibt es Ja, Stier? Scheiße. Es gibt auch noch einen Stier, Stier. aber Oh, Scheiße. Was machen wir jetzt? Aber Nee, ich will's- Dann machen wir Steinbock. 50-50. Ja, das ist echt 50-50. Und? Das ist Doch Stier. richtig, der Stier wäre es gewesen. Scheiße. Stier oder Steinbock? So, siehst du mal, jetzt habt ihr nur noch 2 Leben. Das heißt, Noch ihr könnt 2 Leben. eigentlich nur noch 1 verlieren, sonst seid ihr raus. Und das wäre ziemlich schnell. Mit welcher handwerklichen Tätigkeit benennt man umgangssprachlich Schnarchen? Sägen. Holzsägen, also Sägen. Handwerkliche Tätigkeit. Aber nicht. Ja, Holz, also man sägt Holz. Man sägt Holz, Also man sägt, man sägt. Also sägen. Ja? Sägen, ja. Sägen. Sägen. Ja. 3 Das ist richtig. Jawohl. Das ist das Sägen. Wunderbar. Wer von euch beiden schnarcht denn? Ich nicht. Es ist nicht so oft jemand aktuell neben mir. Deswegen, also mir wurde gesagt, wenn ich ein bisschen Alkohol trinke, aber dann da glaube ich. Dann sägst du richtig? Dann schnarchst du aber auch. Nein, Doch. bei mir heißt es immer, ich schlafe wie ein Stein. In London habe ich, also ich schlafe Das auch wie stimmt ein nicht. Stein. Wenn die Seid anderen- ihr 2 denn ein Paar Nein. überhaupt? Nein, nein. Also, oh Gott, Aber wir sind gut befreundet. ja. Ja. Ne? Männer, wie sieht's aus? Wollen wir weitermachen? Ja. Ja, Jawohl. bitte. Ja? natürlich. Wie wird die programmierte Schutzwand gegen Angriffe auf Computer genannt? Die proklamierte Schutzwand. Das kann nur Firewall sein. Ja, weil Firewall. Die Schutzwand ne, gegen die Firewall. Geschichte ist Firewall. Ja. Yep. Das ist absolut richtig. In welcher Millionenstadt kann man über eine Brücke von Asien nach Europa gehen? Istanbul. Das kann nur Istanbul sein. Istanbul. Ja. Ja, nicht? Ja. Absolut richtig. Europäische Jawohl. Flagge und die Asiaten. Quatsch nicht so viel. Ja. Das stimmt. Das ist da der Und weiter geht's. Jawohl. Buchstabiert das Wort Artischocke. Ach Gott. Nee, das müssen wir. Das ist schwer, Manu. Wollen wir das meinen Vater anrufen? Meine Mutter, die ist Deutschlehrerin. Ja, dann ruft die an. Ja, aber ich weiß nicht, ob die rangeht. Ich kann es euch nicht versprechen. Ich rufe die Kollegin So, ihr gleich. dürft jetzt beide anrufen, parallel. Okay, dann rufe ich jetzt meine Mach bitte Mutter. auf laut. Ne? Ja, ich hoffe, dass die natürlich jetzt auch rangeht.
Hallo Petra, ich bin's Manu. Du, ich sitze gerade im Hallo Mama, Quiz-Taxi. du, ich habe nicht so viel Zeit. Ich muss, ruf nachher noch mal an. Ich sitze hier im Quiz-Taxi bei wie man Kabel 1. Artischocke schreibt Ja, und mir das im buchstabieren. Quiz-Taxi bei Kabel 1 und ich brauche das Wort Artischocke. Wie buchstabiert man das, Mama? Also A-R-T-I. S-C-H-O-C-K-E. Ja? Ganz einfach, wie gesprochen. Okay, Mama. Mama, perfekt. Danke, ich rufe den Herrn noch mal an. Ja, du bist Deutschlehrerin. Das ist eine Deutschlehrerin. Mama Ne? ist Die Deutschlehrerin. Deutschlehrerin muss Tschüss, es Mama. ja wissen. Kuss. Ja, Und es Mutter. ist... Es wird mit I geschrieben. Was hat meine Mutter gesagt? Weiß ich nicht. Das weiß ich auch nicht. E, hat sie gesagt. Oh nein! In welche orangefarbenen Gewächse schnitzt man an Halloween furchteinflößende Gesichter? Kürbisse. Ja, Pumpkin, ja. Da sind wir wieder so in Richtung Karneval, natürlich. Das ja. Noch 2,2 Kilometer bis zum Ziel. Aus welcher langjährigen Filmserie um unmögliche Aufgaben stammt diese Musik? Mission Impossible. Weiß es ja. Mission Impossible? Tom Cruise. Ja. Filmserie, hat er gerade gesagt, Manu. Achtung. Aber nee, Filmserie ist ja Film. Filmserie ist eine Filmreihe Ja, dann mit ist mehreren Teilen. Mission Impossible. Ja, genau. Das war für euch natürlich eine Mission Possible, das ist richtig. Ja. Klar. Sehr gut. Mit welchem Schauspieler war Jennifer Lopez bereits in den Nullerjahren liiert und heiratete ihn 2022 spontan in Las Vegas? Ben Affleck. Genau, Ben Affleck. Ne? Ben Affleck. Ja, diese ganzen Ben Sachen Affleck. kennst du. Ihr kennt euch aber mit diesem Klatsch und Tratsch aus Hollywood gut aus. Ne? Richtig, ja. Ja. Ben Affleck. Ja. Sehr gut. Was macht der jobmäßig eigentlich? Ich bin im öffentlichen Dienst bei der Stadt. Du bist bei der Stadt Köln? Ja. Nein. Ja. Was denn? Schreibst öffentlicher Dienst? Bist du Politesse oder? Nein. Nein. Taxi. Aber ist nah dran, zumindest im Ordnungsamt. So. Ja, ne? Also, junger Mann, hier immer richtig fahren. Aber nicht im Außendienst. Okay. Und du bist? Ich bin Bankkaufmann. Ah ja. In welchem Stock leben immens viele Immen? Immen? In welchem Stock? Das googeln wir. Was ist eine Imme? Handys in die Hand und Ja. der Countdown läuft ab jetzt. Immen. Wir sind Bienen. Ah, im Bienenstock. In welchem Stock? Im Bienenstock. In welchem Stock? Ja, Im Bienenstock. ja, es kann nur Bienenstock sein. Das ist selbstverständlich richtig. Das habe ich noch nie gehört. So, jetzt können wir nur noch irgendwo rausbrüllen. Ja, nur jetzt für ein müssen anderes wir- Auto Ihr habt noch einen anbrüllen. Passantenjoker, genau. Ab auf die Fenlohr. Deshalb ist übrigens Honig auch nicht vegan. Ach so, wie? Weil die Tiere dafür, die Immen und die Ja. Honigbienchen, dafür arbeiten müssen. Habt ihr das Ah, auch? weil sie dafür arbeiten muss. Siehst du mal, was du hier so lernst. Hier kommt die nächste. Also, Wirklich, Thomas, du bist ja hier. Wir haben einen kleinen Mehrwert noch mitgenommen. Noch 1 Kilometer bis zum Ziel. An welchem Tag endet das erste Quartal eines Jahres? So, am welchen Tag? März, Juni, September, Dezember, März, Januar, Februar, März. 31. März. Genau, weil Quartale sind immer 3 Monate, März, 4 Juni, Quartale. September, Dezember. Und es ist Januar, Februar, März, März, das ist ein langer, das ist 31. Also 31. 31.3. Absolut richtig, jawohl. Wie oft ändert ein Stift die Richtung, wenn man in einem Zug das Haus vom Nikolaus malt? Wie oft ändert es die Richtung? Das ist das Haus vom Nikolaus. Das war auf jeden Fall, das war's komplett. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hatte ich jetzt den? Mach dir aber nochmal richtig, Manu. Wir müssen jetzt entscheidende Sache hier. Manu, Keine Ahnung. Wir fragen jemanden. Geht das noch? Ja, das geht. Dann fragen wir jemanden. Gut. Jemand Junges. Dann. aber jemand Junges? Also wir haben Dame natürlich dort. Leute Was vor mit dem... der Dame dort? Weiß Mach sie mal die das? Tür auf. Wir brauchen Sie mal kurz. Ja. Kennst du das Haus vom Nikolaus? Kannst du das zeichnen? Weißt du, wie oft man die Richtung Komm wechselt, mal ein wenn man bisschen das näher ran. zeichnet? Komm mal ruhig was näher. Ich krieg's irgendwie nicht ganz hin.
Das ist das Haus. 1, 2, 3. 7 Mal? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, Man macht ja 3, 8 Linien 4, und warum 5, wechselt 6, man 7. Man macht 8 Linien und die erste zählt nicht dazu. Genau. 7 Mal. Ja. 7 Mal, 7 das machen Mal. wir ein. 7 Mal Ja, 7 Mal. ist... Ja, danke. Ciao. Ja, das konnte ich nämlich nie, das konnte ich in der Schule auch nie. Ich habe den malen. letzten Strich, aber klar, man, Ja, eine super. ist weniger, wie man Striche hat. Eine Frage noch. Welche Politikerin der Grünen erhielt 2023 vom Aachener Karnevalsverein den Orden Wider den tierischen Ernst? Gott sei Dank, das weiß ich. Oh, Gott sei Dank. Also, das war, Hängt alles ab von dieser Der Frage. weiß das. Vorsicht. das war Annalena Baerbock. Bist du ganz sicher? Ja, ich habe das gesehen. Das war das Unmögliche, weil die Frau Marie Agnes Strack-Zimmermann da über den März so hergezogen hat. Ich habe keine Ahnung. Das war tatsächlich Annalena Du Baerbock. interessierst dich für Politik? Sehr sogar. Ja, ich kann dir eigentlich alle, ich kann dir alles aufzählen, wenn du was willst. Nee. Und die Antwort? Ja. Das Ja. Du hast Richtig! 975 €, herzlichen Glückwunsch! So. Jetzt ist die Frage, Ach Gott, alles Achso, oder es gibt nicht. noch eine Frage. Ach, ihr du könnt Heiland. verdoppeln. Okay. Die Masterfrage. Okay. 975 mal 2 sind, was sagt der Bankkaufmann? Das sind, warte mal, Sekunde, das sind 1,8, das sind 1950 €. Ja, wir fahren die Frage noch nicht, oder erfahren wir die auch noch? Die erfahrt ihr nicht. Das finde ich Schade. gut. Nee, finde ich auch Ja, gut. dann Also, ist gut. Ja, oder, ja. Also so rum oder so rum, beides. Nee. Ja, macht doch Schnick, Schnack, Schnuck. Nee, also sagen wir mal Du so. willst? Nein, ich lese einmal die Frage. ich merk Wenn schon. wir machen jetzt beide die Antwort, was wir wollen. Ganz inbrünstig. Aber wenn es dann ungleich ist, dann können wir uns nicht einigen und dann gehen wir raus. Okay. Wollen wir das so machen? Ja. Auf 3. 1, 2, 3. Wir spielen. Okay, du sagst, hier, das Scheiße. spielen wir nicht. Nein, das spielen wir nicht. 975 €, herzlichen Glückwunsch. Klasse. Dankeschön. Hallo, ich will auch ein paar grüne. Bankkaufmann muss man mehr für mich behalten. Das ist ja so, Leute. Da geht's raus. Danke dir.